Sali zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge in The Forest. Mit dem Timo zusammen. Der steht hier neben mir mit seinem Feuerzeug in der Hand. Und ja, wir starten wieder mit einer weiteren Folge, immer noch der gleichen Aufnahmesession, ganz wichtig. Und es ist dunkel und wir können immer noch nicht schlafen, weil ich glaube, wir haben mittlerweile das Gefühl, dass man eine gewisse Anzahl an Stunden muss wach sein, bevor dass man wieder schlafen kann. Das wird wahrscheinlich auch so sein. Und ja, kritisch, wir müssen jetzt in der Nacht draußen bleiben, blöd gesagt. Und in der Nacht kommen wir gerne mal ein bisschen andere Leute, sage ich jetzt mal. Oder ich hoffe, es kommen auch keine. Aber ich muss jetzt unbedingt etwas essen, weil ich verhungere jetzt fast. Ureinwohner, Mensch. Die Ureinwohner, ja. Ah, ich bin fast am Verhungern jetzt, wirklich schlimm. Und dann im Fleisch hier, hängt ja noch etwas. Ja, wir können nicht immer das nehmen, wir müssen auch noch ein Ja, bisschen etwas. Vorrat, aber. Was war das gewesen? Was? Alter, irgendwie, es hat plötzlich gerasselt in dem Gebüsch dort oben, ey. Hier ist jetzt halt einfach gleich das Fleisch. Aber das tut nicht so gut auffüllen wie Dings, hä? Ich glaube, es kommt eben auf die Grösse drauf an. Gebratenes. That's what she said. Das hat so Beere. Beere haben wir auch abgepflanzt. Die sind schon am Wachsen. Sieht gut aus momentan. Oh, mal so eine Blattlaubfalle. Keine Ahnung, für was die ist, aber ich kann ja mal eine bauen. Mach schon mal, ja. Kann ich da das jetzt so craften? Kombinieren? Ausrüsten? So. Jetzt, wenn ich das anzünde. Hoffentlich brennt das ein Weile, aber da, Also, also wenn ich die Fackel anzünde, sehe ich grad gar nicht mehr. Ich hoffe, ich sehe mehr. Aber ich sehe weniger. Hä? Was ist das? Ah! Hast du das gehört? Oh, ja. Hier ist Feuer. Ich habe mal ein bisschen Feuer gemacht dort hinten. Wo ist sie? Keine Ahnung. Aber lock sie ins Feuer, lock sie ins Feuer. Wow! Der greift nicht an! Ich sag, komm ins Feuer. Ja, er brennt, er brennt, er brennt. Ich habe ihn geschlagen mit dem Feuer. Ich habe einen Zahn aufgelesen. Er lebt noch. Die andere kommt. Ah, Hanne, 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 Hanne. Die andere ist da. Nein. Da ist die andere. Gut. Ja, drauf! Oh mein Gott. Oh Gott. Holy Rein, shit. Hopp, rein, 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 rein. Und woher mit denen? Ich weiß nicht, zum Lagerfeuer, die fressen wir jetzt. Wasch dich, um Infektionen zu vermeiden. Wir müssen uns waschen, Ja, wir sind wegen dem blutüberströmt. So, ich lege den Kollegen mal daher. Ja, ich leg's sie mal oben drauf. Und ich glaube, den häckseln wir jetzt, oder? Ja, aber die können wir nicht essen, Alter. Aua, du hast mich geschlagen. Eine Idee? Sorry. Ja, ich habe ein Bein. Eins, das auf den Grill tun. Ich tue mir ein Bein ab. Oh mein Gott, ey. Da ist der Kopf. Warte. Wo ist der Kopf? Oh. Oh shit. Was ich mich gerade frage, ist, können wir echt jetzt. Also brutal, wie es tönt. Hä, wo ist jetzt ihr Kopf her? Haben die jetzt aufgelesen? Sie sind nicht. Ah, da, wir da. Also, Kann ich jetzt nicht eigentlich auf eine. Nein, es geht nicht. Weißt du, dass man so Abschreckungen, so einen Kopf auf einen Stecker Nochmal, tut und den nochmal. anzündet? Ich geh mal schnell kurz so ins Wasser baden, Mann. Geht das überhaupt? Kann ich mich waschen da drinnen? Gut, da, ja. Ich glaub, ich kann einen Kopf grillen. Ah, jetzt habe ich mich gewaschen. Ich muss schnell unter Wasser gut tauchen. Gut, bei mir steht nichts. Ah, ich muss unter Wasser gehen tauchen. Muss ich echt zwei von diesen Stecken nehmen und den Kopf? Was ist das für ein verbesserter Stock? Geht Du kannst nicht. eben so Totems als Abschreckung machen. Eben, ja, das wäre eben noch geil, dass sie dann eben so Angst haben. Ich kann den Kopf drauflegen und grillieren. Oh mein Gott. Ich hab vorhin das Bein drauf da, warum ist das nicht mehr drauf? Ja, wahrscheinlich zu lange drauf gewesen. Und jetzt das Bein auf den Grill. Jetzt ist der Grill wieder aus. Ein bisschen Blätter rein tun, dass es länger brennt vielleicht. Ja, Hunger frisst das Bein. Sicher nicht, Alter. Sicher schon. Bodies tun wir mal da ins Wasser reinlegen. Da. Die kannst du eh nicht brauchen, oder? Ja, den von Frau kannst du mir noch. Egal. Nein, der ist auch schon alles gehäckselt. Nein, ich werde mit heute. Oh mein Gott. Bäh. Aber was ist jetzt passiert? Ja, nichts, mein Magen fühlt sich. Ja, aber er hat sich jetzt nicht verändert. Psychisch vielleicht, ich weiß nicht. Okay. So, mal, warte mal. Ich tu mal eine Hand rein. rein. Ich glaube, das ist vielleicht auch noch fein, an einer Hand rumknagen. Du hast Hunger, finde etwas zu essen. Zustand gut. Geistige Gesundheit 88%. Ja, ich glaube. Krank, finde Aloe Vera, um dich zu heilen, oder ruh dich aus. Ich bin krank. Jetzt wegen dem Essen, echt? Ich weiß nicht. Wow! Alter, meine Gesundheit ist gerade voll geworden! Hier sind nur noch Menschenfleisch. Oh. Was ist das gewesen? Das klingt nach Kollegen von denen. Ich weiß nicht, ob wir uns zu früh mit denen angelegt haben, Kassel. Oh mein Gott, Alter. Wo sind die? Warte, ich hänge da mal etwas auf. Ich geh mal ans Fenster schauen. Ah, jetzt irgendwo noch mehr Zeug. Alter, ich hab verdammt Angst, ich werde nicht dafür. Hey, was, ist das doch ein Wolf gewesen oder so, oder nicht? Nein, das war irgend so ein Viech gewesen von denen. Hängt dein Zeug Ah, es wird wieder Tag, es wird wieder Tag, ist gut. Was? Mein Zeug? Ich habe nichts mehr im Inventar. Hast du den ganzen Mensch gefressen, oder was? Nein, ich habe nur einen genommen. Oh, bin ich jetzt verschrocken, ey. Hey. Aber da solltest du doch noch mehr Zeug haben. Nein, ich kann nicht mehr. Okay. Hallo. Au. Was ich wollte noch schauen, ist jetzt bei mir. Also mir ist meine ganze Gesundheit aufgegangen, aber ich schauen, wie es mir so geht. Dafür. Ja, 93 ist die noch. Dir geht's schlechter als mir. Ich habe das ganze Bein gefressen. Ja. Hast du an den Zechennägel rumgecatcht, tut es mir auch nicht so gut gehen, muss ich ganz ehrlich sagen. Ey. Ah, das Spiel ist einfach. So. Ja gut, ich komme mal zu den Hasenfallen. Mach das. Ich hoffe, dass nicht irgendwie überrascht wird von welchen. Da ist immer noch, Ich glaube, jetzt hier mal oben die Mauer ein bisschen ist weiter. immer noch zu. Offen. Ich habe das Gefühl, hier zum Beispiel können sie einfach reinhüpfen. Was raschelt da so? Ist immer noch alles offen für diese Fallen, Mann. Die bringen also gar nichts bis jetzt. Ja. Ich glaube, es ist einfach die einzige Möglichkeit, einen Hase lebendig zu finden. Aber du musst wirklich Glück haben, lebendig zu fahren. So. Weil, Okay. Ah, Knochenkorb. Stimmt, Knochen kann schon, sind auch wichtig. Aber wie bekommst du die? Ja, wahrscheinlich von diesen Menschen. Ich glaube, jetzt, nein, ich glaube, jetzt lässt du verbrennen. Nein, wir hätten sie so auf das Feuer gefallen, komplett. So ist das gegangen. Ja, sie liegen ja noch im Wasser, die Leichen. Die sind ja immer Ja, noch dort. dann hol die. Ich schmeiß die aufs Feuer. Also, warte, komm mal wieder. Alter, what the fuck, man. Holy shit. Brauchen wir eben. Wieso spiele ich so ein Spiel überhaupt, man? Ich hasse so Zeug, man. Ich ziehe hier das Ganze mal ein bisschen grösser auf. Aber immerhin, wir haben mal eine ganze Nacht jetzt überlebt. Und wenn es jetzt, glaube ich, wieder dunkel wird, können wir dann nachher sagen, wir gehen schlafen. Und dann sind wir auch wieder am Morgen wach dann. Ja, richtig. Dann haben wir ein bisschen besseren Rhythmus dann. Oder? Ja, wir könnten jetzt eben gehen schlafen, ja, das ist gut. Da sind Bodies. Klatschen wir mal da eins. Muss ich die echt einfach in die Flamme reinlegen? Ah ja, sie fangen an zu brennen, ja. Mal schnell schauen, wo das nächste Feuer. Hä? Hä, der andere Body ist weg, ist nicht mehr da. Ja, das ist vielleicht schon davon getrieben. Ja, vom Hai genommen worden. Der brennt jetzt da einfach. Ich weiß nicht, wie lange das es geht. Brennt einfach immer noch. Gut, so ein Körper geht halt schon eine Weile, bis er verbrannt ist. Ah, jetzt! Ja. Wow, zwei Kinder. Ah, ich brenne! Ah, ich brenne wieder! Oh shit. Holy shit. Da drauf rauf tun, Mann. Jetzt habe ich drei Knochen. Und was kann man jetzt mit denen machen? Knochenkorb, hast du gesagt? Ja, für irgendetwas brauchen wir die nicht. Knochenstuhl. Eine Errungenschaft freigeschaltet. Und so. Survivals. Deckenschädellampe. Ah, ich glaube, so, wenn jetzt du ein Feuer machst aus einem Schädel, man hätte den Kopf einfach drauflegen und verbrennen lassen, dann nachher hat es ein Dings gegeben wahrscheinlich. Schädel. Ja, weil dann nachher könnte man wahrscheinlich eine Lampe bauen, die immer brennt. Ich glaube immer nicht, aber. Trophäenkopf, da kannst du stecken und das Tier draufstecken, nachher ist ein Dings. Trophäe. Okay. Schön da mit dem Fenster. Check's langsam, glaube ich, hoffentlich. Holy shit, hure hoch. Aber das ist, glaube ich, das Gute so, ja. Ja, aber ich komme da nicht mehr drauf rauf. Ja gut, wenn du dort eins rauslässt, ich glaube, das spielt nicht so eine Rolle. Ich glaube nicht, dass sie genau dort töten, zwischendurch kommen irgendwie. Nein, aber ich sollte eben zum Weiterziehen, sollte ich das da so drauf kommen. Ich kann es nicht draufsetzen. So. Ah, du hast ja gesagt, du bist vergiftet, gell? Ich kann von ja das Aloe Rivera, oder wie das Zeug heisst. Aloe Vera. Ja. Nice. Kann ich dir jetzt davon nicht geben? No, wenn du, glaube ich, die Hang nimmst, kann ich es nehmen. Ah, Scheiße, das geht nicht. Ah nein, ups, das habe ich gegessen. Ich kann es nicht in die Hand nehmen. Musst du es, glaub, vom Inventar nach, ausrüsten oder so, oder in die Hand nehmen. Nein, es geht nur essen oder kombinieren. Ah, du musst, es hat, glaub, du hast das Tablar im Inventar. Leg das mal in die Mitte und dann kannst du es drauflegen, glaub. Und dann kannst du mir so das Tablar her haben. Ich glaub, irgendwie so ist das gegangen. Ja, kein ein Tablar. Also ich habe nur das Tuch in der Mitte, ja, aber ich kann nicht dort drauf. Also ich kann schon drauflegen, aber ich kann nur kombinieren. Schnell. Oben hast du das Metalltablett. Nein, habe ich nicht. Hast du das nicht eingesammelt im Flug? Nein! Oh shit. Einfach nicht. Neben den Steinen. Nein, ich habe nichts oben. Ich habe kein Tablar oder so, gar nicht oben. Schon wie eine Alufolie-Dings. Nein, ich habe nichts dort oben. Scheiße. Sonst muss ich nochmal zum Flüger gehen und mal schauen. Ja, müssen wir da schauen halt. Ja komm, gehen wir schnell. Jetzt ist gerade Tag, jetzt wird es wahrscheinlich eh nichts haben. Warte, ich probiere noch schnell da mit dem Schlitten. Kannst du schnell ein paar Baumstämme bringen? Mhm. Ja, echt ein hoher Bauplan. Ich weiss nicht, du bist ja nicht mehr im Flüger reingekommen, oder? Nein, bin nicht also, nein, im Flüger bin ich nicht mehr gewesen. Aber, Es war im Flüger gewesen? Ja, ich glaub schon. Aha, ja gut, dann müssen wir nicht mehr zurückgehen. Ah, ich meine, vielleicht ist Stutz auch noch eins gelegen, weißt du, hätte ich es können von aussen Nein, nehmen. Ich glaube nicht. Ah, Also, Scheisse, ja, wir müssen Mann. halt mal schauen. Spielt keine Rolle. So ging's. Schmeiß schnell ein paar Baumstämme in den Schlitten. Ich brauche es als Leiter, weißt du. Zack. Wo müssen wir da noch? Ich hole sonst noch mehr. Ups. So. Ha. Ha. Nein, scheiße. Weg mit dem Holz da. Ah, come on. Er will nicht mehr drauf oben bauen. Er muss höher aufbauen. Ah, warte jetzt. Ah. Warte, ich bringe dir da noch Holz. Jetzt bist du wieder genau gleich wie vorher. Also, Ja, irgendwie schon, hä? kein Einfluss. Ah, jetzt glaub ich schon. Oder? Ausser wir tun ihn wirklich ganz füllen. Also 12 Stück reinklatschen. Dann könnten wir es mal probieren. Ob dann etwas anderes ist. Ja, ich habe keine Ausdauer mehr. Die Jungen kann man sie eh nicht drüber. Ah, 81 Baumstämme brauchen wir. Ey. Ja, jo. So, wenn wir's. Ah, wenn wir gleich noch gescheit zum Flüger gehen. Ja, können wir probieren, ja. Haben wir noch Zeit? Ja, wir haben schon noch Zeit, ja. So sieht's da aus, wenn ich das baue. Ja, Also. es sieht einfach scheiße aus, ein bisschen, aber Hauptsache es ist höher. Ja, Ja. Ah, ich muss schnell einen Schlüssel Wasser nehmen und dann nachher können wir abdüsen. Ja, ich muss etwas essen. Schön vor Eingang platziert. Ah, da ist ein Kopf noch. Ein Schädel wäre da noch. Den du aufgehängt hast. Gut, wenn das Bein jetzt ist. Es ist schon getrocknet. Getrocknetes Bein, frisch essen. Ih. Boah. Fein. Arm gesammelt. Der Arm war noch nicht trocken gewesen. Ich bin satt. Bein gesammelt. Oder steht das erst in meinem Inventar drin, dass es trocken ist? Getrocknetes Bein. Ja. Warte schon, bleibst du stehen. Es hat nicht. Ja, genau, warte. Der hat ein strammes Wädli gehabt, Mann. Wow, es ist so hässlich. Wow, Mann, die Zeche! Oh mein Gott! Ii. Ah, warte, ich muss auch noch essen. So, Ja, komm. geht voll. High five! High five! Also gehen wir schnell. Zum Fliegen, der war irgendwie die Richtung gewesen da. Kann ich das wieder weg tun? So. Ich hätte jetzt gesagt, komplett in die andere Richtung, aber. Meinst du? Okay. Nein, ich glaube, wir sind schon richtig. Wobei, wir sind bei 18 Minuten, wenn wir es in der nächsten Folge machen. Weil Ich würde sagen, wird ein bisschen Cliffhanger, knapp. in der nächsten Folge gehen wir Also. zurück zum Flüger. Also, die nächste Folge ist das Ziel, dass wir zurück in die Flüge kommen. Dass ich auch noch mein scheiß Tablar bekomme. Dass ich, ja, Zeug kann teilen. Dass der Aargauer auch mal mit dem Berner etwas kann teilen kann. Ja. Sonst heisst es wieder, ja, der Kasel will ja nie. Hast du auch Moderation gemacht? Ich habe auch Moderation gemacht, ja. Ja, dann würde ich sagen, meine Damen und Herren, das war es aus dem Wäldli. Aus dem Merci Berg. viel, viel mal, dass ihr eingeschaltet habt. Wenn es euch gefallen hat, lasst doch gerne ein Like da, das hilft uns extrem. Und ich hoffe, wir sehen uns übermorgen wieder zu einer neuen Folge mit dem lieben Castle und mit euch allen vor dem Bildschirm. Kuss auf die Nuss, bis gleich, Timochi und Kaffee. Tschüss! Tschüss!